Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Fly Universe Video. Heute noch ein wichtiges Video für den FEC-Server, kurz und knapp und bündig. Wurde jetzt auch immer wieder gefragt und ist vor allem für den Serverstart relevant, danach nicht mehr so sehr wahrscheinlich. Und zwar, wann droppen denn die Guardian-Waffen und wo? Und es gibt noch diese, ich weiß nicht, ob es eine Theorie ist oder ob das jemals wirklich offiziell bestätigt wurde, kann ich euch ehrlich gesagt nicht sagen. Jedenfalls in der API sind die Dropraten von manchen Waffen bei gewissen Giants höher. Also spezifische Unique-Waffen droppen bei manchen Giants höher. Das ist jetzt das hier, was ich euch heute zeigen möchte. Und halt auch einfach, wo und wann denn Unique-Waffen generell droppen, was halt wie gesagt für den Serverstart, denke ich mal, sehr relevant sein dürfte. Fangen wir an mit Guardian. Guardian-Waffen fangen an bei Giant Steel Knight. Oder Zombiger. Das sind die beiden niedrigsten Giants, die hier anfangen, Guardian-Waffen zu droppen. Dann geht es halt weiter mit Nutty-Wheel, Nukto-Vehicle, Rhizome, Driller, Volt und genau, Grr. Und das müsste es gewesen sein, habe ich alle erwähnt? Ja. Und je nachdem, welchen Giant ihr tötet, haben die eben eine höhere Wahrscheinlichkeit, eine gewisse Waffe zu droppen. Wie gesagt, ob das jemals offiziell bestätigt wurde, dass das wirklich so funktioniert. Die API sagt ja. Weiß ich nicht, ob es das jemals gegeben hat. Spielt es auch keine so gewaltige Rolle, weil man wirklich Giant-Waffen farmt, tötet man so oder so alle oder die meisten auf jeden Fall in einem Gebiet. Also man wird jetzt nicht nur einen Giant farmen, das wäre Schwachsinn. Aber nur so als Hintergrundinfo ist es halt einfach so, zum Beispiel Giant Volt droppt am ehesten Axe und Knuckle, Sword droppt man am ehesten bei Steel Knight, Bow Jojo bei Driller und so weiter. Also das zu Guardian-Waffen und wie gesagt, niedrigster Giant hier Steel Knight und es geht dann bis in Volt. Dann bei Historic, wann fangen Historic-Waffen an? Der erste Giant, der Historic-Waffen droppen kann, ist Elderguard und Giant Dump, wäre dann das Gegenstück in der Wüste dazu noch. Dann alle bis Carrier Bomb. Also Carrier Bomb ist der höchste. Und auch hier wieder Giant Carrier Bomb droppt zum Beispiel Bow und Jojo, die Axe bei Celiaca, genauso wie Knuckle bei Celiaca, Bow, das habe ich schon gesagt, ne? Sword bei Crane und so weiter. Ist auch ganz interessant vielleicht. Dann Angel-Waffen. Wo fangen die an? Die fangen tatsächlich schon bei Giant Hopper an, beziehungsweise Giant Boo. Das ist so ein bisschen unlogisch, weil Giant Boo ist vom Level her eigentlich genauso hoch wie Giant Carrier Bomb und generell Carrier Bombs sind auch genauso hoch wie Boos. Das Gegenstück in Dungeon 3 im Endeffekt. Trotzdem droppt Giant Boo aus irgendeinem Grund bereits Angel-Waffen. Ergibt eigentlich keinen Sinn vom Level her, ist aber so und sorgt immer wieder für ein bisschen Verwirrung. Ansonsten Giant Hopper, theoretisch der erste, der Angel droppt und das Ganze geht dann hoch bis Gonguri. Also Hopper bis Gonguri plus Boo droppen Angel-Waffen. Hier wäre es zum Beispiel, Giant Gonguri droppt am meisten Axe und Knuckle. Vatanka droppt am meisten oder am ehesten Sword. Bow gibt es bei Giant Luya, genauso wie Jojo. Den Stuff beim Boo. Wand bei Mushpoi. Big Axe bei Iren. Und dann haben wir noch den Stick bei Antiquary. Und zu guter Letzt AG-Waffen. Die droppen ab Giant Shuhammer bis Giant Pop Crank oder Queen Pop Crank. Das heißt, ab Shuhammer bis Ende der Wüste, ab Astria dann nicht mehr. Und die höchste Wahrscheinlichkeit für Bow und Jojo gibt es aus irgendeinem Grund nicht. Die haben, glaube ich, dann alle die gleiche Wahrscheinlichkeit gehabt, deswegen habe ich sie in der Liste nicht drinstehen. Shuhammer droppt wieder Axe und Knuckle. Muffrin droppt Sword. Stuff Kern. Wand Chimeradon, Big Axe Bernanke, Big Sword Klarfan und Stick Pop Crank. Also am ehesten. Alle können alles droppen, aber am meisten, also das ist die Wahrscheinlichkeit für die Waffe bei dem jeweiligen Giant, die eben am höchsten ist. Wie ist es dann ab Astria? In Astria droppt man leider nur Set-Teile bei Giants, also Set-Teile und alles, was Giants sonst noch so droppen, aber keine Unique-Waffen. Das heißt, Astria-Giants sind immer so ein bisschen, nee. Vor allem sind die auch relativ stark tatsächlich auf dem jeweiligen Levelbereich, also kommt natürlich aufs eigene Equipment immer an. Klar, je krasser dein Equipment ist, desto leichter ist alles im Spiel. Aber Astria Giants sind immer so ein bisschen mäh, weil man keine Unique-Waffen droppt. Das ist halt auch so ein bisschen langweilig, einfach nur für Set-Teile zu farmen, weil ich meine, es gibt sehr viele Set-Teile, von denen auch sehr viele nicht sehr viel wert sind. Und genau, und dann ab Coral Island ist es letztendlich so, dass alle Herneswaffen droppen. Also ab dem Giant, wie heißen die ersten 4 nochmal? Die Käfer, Brain Lag, ich komme gerade nicht drauf. Jedenfalls alle Giants in Coral Island droppen Herneswaffen. Und da gibt es dann auch die Unterscheidung, glaube ich, nicht mehr, dass eine Waffe bei einem anderen Giant mehr droppt. Die müssten alle gleich sein. Und in Coral Island ist dann auch noch die Besonderheit, dass auch noch alle Violets die Waffen droppen können. Das heißt, da hast du dann Violets plus Giants. Davor ist es immer so, dass wirklich nur die Giants die Waffen droppen können. Also Violets können bis
Coral Island keine Unique-Waffen droppen. Erst ab Coral Island droppen alle Giants und alle Violets Herneswaffen. Und ja, das ist eigentlich alles, was es so zum Thema Giants kurz und knapp zu wissen gibt. Und ich hoffe, dass ich euch damit nochmal eine kurze Hilfestellung geben konnte für den ersten Tag, falls ihr an den Waffen interessiert seid, ab wann sie droppen, bis wann sie droppen und wo man die höchste Wahrscheinlichkeit für die jeweilige Waffe hat. Ich mache es nochmal kurz auf für Screenshots oder ähnliches, falls ihr da was machen wollt. Aber wie gesagt, wo jetzt die höchste Wahrscheinlichkeit für Bow, Axe, Sword ist, letztendlich juckt es nicht wirklich, weil ihr eh nicht nur einen Giant töten werdet. Das kann ich euch versprechen. Jeder, der schon mal Giants gehandelt hat, weiß das. Man sucht sich meistens so 2, 3, 4 vielleicht raus. Ich meine, mehr macht meistens sowieso keinen Sinn wegen Leveldifferenz. Und dann farmt man meistens so eine feste Route oder so ab. Und da ist einem das dann eigentlich gar nicht so ultra wichtig. Aber rein als Hintergrundinfo glaube ich auch mal nicht schlecht, dass es sowas tatsächlich gibt. Ich würde mich auf jeden Fall selber einen Like-Kommentar von euch freuen. Schaut gerne im Livestream vorbei. Twitch-Link ist wie immer in der Videobeschreibung. Und wir sind damit fertig mit dem Video. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut, haut's rein und ciao, ciao.